Geistes. Amen. Pater Josef, kennte nicht himmelwärts Gebete aus Dachau. Lass mich für alles danken. Lass mich für alles danken, alles herzlich danken. Mit inniger Liebe, Mutter, dich umranken. Was wären wir geworden ohne dich, die du für uns besorgt bist, mütterlich? Dass du aus großer Not uns hast errettet, in treuer Liebe uns an dich gekettet. Ich danke dir, will ewig dankbar sein und mich in Liebe ungeteilt dir weihen. Amen. Ich preis dich, Mutter. Ich preis dich, Mutter, kindlich für die Gaben, die treue Herzen zugesandt mir haben. Du hast in deiner Güte sie geweckt und neu den Tisch, den meinen, reich gedeckt. Ich lege dankbar dir die Liebesspende zurück in deine milden Mutterhände. Und bitte herzlich dich, sag mir Bescheid, wie die Verteilung dir macht Ehr und Freude. Komm, lass den Herrn und dich zu Gaste laden, du Mittlerin der Gaben und der Gnaden. Und knüpfe innig das Familienband von Herz zum Herzen und von Land zu Land. Wir wollen selbstlos deinem Werke dienen, mit starkem Herzen und mit frohen Mienen. Und lassen dir auf unserer Pilgerreis die Sorge für Gesundheit, Trank und Speis. So hatte der Heiland es uns einst geraten, sucht erst das Gottesreich in Wort und Taten. Das andere gibt der Vater euch dazu. Lasst ihn mit Kindesbitten nie in Ruhe. Lehr uns durch diese Gaben aufwärts steigen und ehrfurchtsvoll uns vor der Liebe beugen. Die uns erschließet täglich mehr und mehr ihr unerschöpfliches Erbarmungsmeer. Erflehe allen Gottes reichsten Segen, die sich unserem Wohle mühen und regen. Schenk ihnen auf dem harten Lebenspfad in hohem Maße deine Liebe und Gnade. Amen. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Einstimmung und Vorbereitungsgebet. Im Geiste knie ich vor deinem Bilde, du dreimal wunderbare, starke Milde. Vereint mit allen, die sich dir geweiht und für dein Reich zu sterben sind bereit. Wir wollen uns in deinem Bilde spiegeln und unser Liebesbündnis neu besiegeln. Mach uns dein Werkzeug dir in allem gleich. Bau überall durch uns dein schönstes Reich. Sechst. Hoch steht und strahlt die Sonne im Zenit. Wir sammeln in Bethanien das Gemüt. Heißhungrig hast empfangen du genommen, was aus des Herren Herz und Mund gekommen. Und wurdest Meister der Beschaulichkeit, Gott ausgeliefert voller Innigkeit. So wirst in deinem Heiligtum du bilden, ein Beterheer auf öden Weltgefilden. Uns führen zu der Liebe höchsten Höhen, dass wir im Kampf dir treu zur Seite stehen. Lass den Gebetsgeist mehr und mehr mich lernen, heb meinen Geist stets zu des Himmels Sternen. Lass mich die Christussonne allzeit schauen, auf sie in allen Lebenslagen bauen. Die Ehre sei dem Vater froh erwiesen, durch Christus mit Maria hochgepriesen.
Im Heiligen Geiste voller Herrlichkeit, vom Weltall jetzt und alle Ewigkeit. Amen. Dreifaltiger Gott, sei ewiglich gepriesen für alles Große, das du uns erwiesen. Das Schönste, du die Mutter hast geschenkt, durch sie in Christus tief uns eingesenkt. Wir preisen dich, weil das Marienleben die Norm für unser Tagewerk gegeben. Dass du die Christussohn in ihrer Pracht, in ihm so menschlich nah uns hast gebracht. Wir fassen jubelnd alles Lob zusammen, das in der Schöpfung brennt wie Feuerflammen. Wir bringen's dir, Dreifaltige, zum Altar, in Jesus und Maria immer da. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns alle.